Frage Nummer 101. Gewerkschaften sind Interessenverbände der Jugendlichen, Arbeitnehmer und Arbeitnehmerinnen, Rentner und Rentnerinnen, Arbeitgeber und Arbeitgeberinnen. Die Lösung ist Arbeitnehmer und Arbeitnehmerinnen. Frage Nummer 102. Womit kann man in der Bundesrepublik Deutschland geehrt werden, wenn man auf politischem, wirtschaftlichem, kulturellem, geistigem oder sozialem Gebiet eine besondere Leistung erbracht hat? Mit dem Bundesadler, Bundesverdienstkreuz, Vaterländischen Verdienstorden, Ehrentitel Held der Deutschen Demokratischen Republik. Die Lösung ist Bundesverdienstkreuz. Frage Nummer 103. Was wird in Deutschland als Ampelkoalition bezeichnet, die Zusammenarbeit der Bundestagsfraktionen von CDU und CSU, von SPD, FDP und Bündnis 90 Die Grünen in einer Regierung, von CSU, Die Linke und Bündnis 90 Die Grünen in einer Regierung, der Bundestagsfraktionen von CDU und SPD. Die Lösung ist von SPD, FDP und Bündnis 90 Die Grünen in einer Regierung. Frage Nummer 104. Eine Frau in Deutschland verliert ihre Arbeit. Was darf nicht der Grund für diese Entlassung sein? Die Frau ist lang krank und arbeitsunfähig. Die Frau kam oft zu spät zur Arbeit. Die Frau erledigt private Sachen während der Arbeitszeit. Die Frau bekommt ein Kind und ihr Chef weiß das. Die Lösung ist, die Frau bekommt ein Kind und ihr Chef weiß das. Frage Nummer 105. Was ist eine Aufgabe von Wahlhelfern, Wahlhelferinnen in Deutschland? Sie helfen alten Menschen bei der Stimmabgabe in der Wahlkabine. Sie schreiben die Wahlbenachrichtigungen vor der Wahl. Sie geben Zwischenergebnisse an die Medien weiter. Sie zählen die Stimmen nach dem Ende der Wahl. Die Lösung ist, sie zählen die Stimmen nach dem Ende der Wahl. Frage Nummer 106. In Deutschland helfen ehrenamtliche Wahlhelfer und Wahlhelferinnen bei den Wahlen. Was ist eine Aufgabe von Wahlhelfern, Wahlhelferinnen? Sie helfen Kindern und alten Menschen beim Wählen. Sie schreiben Karten und Briefe mit der Angabe des Wahllokals. Sie geben Zwischenergebnisse an Journalisten weiter. Sie zählen die Stimmen nach dem Ende der Wahl. Die Lösung ist, sie zählen die Stimmen nach dem Ende der Wahl. Frage Nummer 107. Für wie viele Jahre wird der Bundestag in Deutschland gewählt? 2 Jahre, 4 Jahre, 6 Jahre, 8 Jahre. Die Lösung ist 4 Jahre. Frage Nummer 108. Bei einer Bundestagswahl in Deutschland darf jeder wählen, der in der Bundesrepublik Deutschland wohnt und wählen möchte, Bürger, Bürgerin der Bundesrepublik Deutschland ist und mindestens 18 Jahre alt ist, seit mindestens 3 Jahren in der Bundesrepublik Deutschland lebt, Bürger, Bürgerin der Bundesrepublik Deutschland ist und mindestens 21 Jahre alt ist. Die Lösung ist, Bürger, Bürgerin der Bundesrepublik Deutschland ist und mindestens 18 Jahre alt ist. Frage Nummer 109. Wie oft gibt es normalerweise Bundestagswahlen in Deutschland? Alle 3 Jahre, alle 4 Jahre, alle 5 Jahre, alle 6 Jahre. Die Lösung ist alle 4 Jahre. Frage Nummer 110.
Für wie viele Jahre wird der Bundestag in Deutschland gewählt? 2 Jahre, 3 Jahre, 4 Jahre, 5 Jahre. Die Lösung ist 4 Jahre.